Weißt du, manche Nächte enden nicht, wenn der Schiedsrichter pfeift. Manche Nächte brennen sich für immer ein in die Haut, in die Stimme, ins Herz. München im Regen, Champions League Nacht. Regen fällt auf rote Schals, auf müde Gesichter, auf Augen, die längst alles gesehen haben und trotzdem weiter hoffen. Du siehst Diaz laufen, als würde er nicht vor Gegnern fliehen, sondern einem Traum hinterherjagen. Du siehst keinen mit diesem Blick, nicht laut, nicht wild, nur dieser eine Blick, der sagt, noch einmal, noch ein Schritt, noch ein Atemzug für dieses Wappen. Und neuer steht da, als hätte die Zeit selbst vergessen, wie man ihn bricht. Vielleicht war diese Nacht gegen uns, vielleicht schrieb der Fußball schon längst eine andere Geschichte. Aber dann hört man es, leise zuerst, dann größer, dann wie ein Sturm. Jeder Pfiff ein Schritt, jede Entscheidung ein Gewicht. Und trotzdem suchten wir keine Ausrede, wir suchten nur Gerechtigkeit. Denn Bayern ist nicht nur ein Verein, Bayern ist der Junge, der nachts im roten Trikot einschläft und davon träumt, einmal unter diesem Flutlicht zu stehen. Bayern ist der Vater, der seinem Kind sagt, du darfst weinen, aber du gibst niemals auf. Bayern ist die Mutter, die den Schal festhält, als wäre darin ein ganzes Leben eingenäht. Bayern ist kein Ergebnis, kein Tabellenplatz, kein Pokal. Bayern ist dieses Gefühl, wenn du am Boden liegst und trotzdem weißt, wir stehen wieder auf. Wir tragen Rot, wenn die Welt gegen uns singt. Wir tragen Rot, wenn Träume zerbrechen. Wir tragen Rot, wenn Tränen fallen und keiner mehr an uns glaubt. Und dann stehen wir da, still, verletzt, heiser, aber mit Feuer im Herzen. Denn mir ist kein Spruch, es ist Blut, es ist Stolz, es ist Heimat. Es ist das Versprechen, dass Bayern niemals verschwindet, solange auch nur ein Herz für dieses Wappen schlägt. Allianz Arena, Flutlicht schneidet durch den Regen, der Rasen glänzt, die Luft brennt und 75.000 Menschen halten für einen Moment denselben Atem an. Kimmich hebt den Kopf, Kahne ballt die Faust, Musiala schaut nach vorne, nicht zurück, nie zurück. An der Linie steht Kompanie still, angespannt, als würde er jeden Zweikampf mit seiner eigenen Seele führen. Und auf den Rängen Menschen, die sich nicht kennen, aber in diesem Moment Familie sind, weil Fußball manchmal mehr ist als ein Spiel, weil Bayern manchmal mehr ist als Leben für 90 Minuten, dann 90 plus 4. Davy spielt den Ball nach innen, ein kurzer Moment Chaos, dann eine Berührung, linker Fuß. Der Schuss schneidet durch den Regen wie ein letzter Hoffnungsschrei, obere Ecke, Tor. Und für einen einzigen Augenblick glaubte ganz München wieder daran, Fremde liegen sich in den Armen, Kinder schreien in den Himmel, Männer weinen, ohne sich dafür zu schämen. Und irgendwo zwischen Regenlicht und roten Schals fühlt sich die Welt für einen Moment wieder ganz an. Und selbst wenn danach alles zerbricht, selbst wenn der Traum nicht reicht, bleibt etwas, das kein Gegner, kein Ergebnis, kein Schlusspfiff jemals nehmen kann. Liebe, diese dumme, wahnsinnige, unheilbare Liebe für Rot, für München, für Bayern. Wir tragen Rot, bis unsere Stimmen brechen. Wir tragen Rot, bis unsere Knie zittern. Wir tragen Rot, bis der letzte Atemzug unseren Körper verlässt. Denn Bayern lebt nicht in Silber, nicht in Titel, nicht in Nächten, die perfekt enden. Bayern lebt in uns, in jeder Träne nach einer Niederlage, in jedem Lied der Südkurve, in jedem Kind, das zum ersten Mal flüstert, in jedem Fan, der nach dem Fallen wieder aufsteht. Und wenn irgendwann alles leise wird, wenn die Lichter ausgehen, wenn nur noch Regen fällt auf einen roten Schal, dann wird irgendwo noch jemand stehen mit
gebrochener Stimme, aber brennendem Herzen und sagen mir, vielleicht kann man Bayern schlagen, vielleicht kann man uns verletzen, vielleicht kann man uns für einen Abend zum Schweigen bringen, aber Bayern aus unseren Herzen reißen. Niemals, nicht heute, nicht morgen, nicht in diesem Leben.